Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 5 mit dem Manu und dem Lebkuchenmann. Ah ja, ich bin der Lebkuchenmann. Na, was? Das bin ich. Ach so. Range Rover oder Land Rover, oder wie war das? Lange Lober. Lange Lober. Range Rover oder Land Rover? Das ist der einzige, der wo en 73er hat. Ja, aber. Ja, aber. Ja, aber? Auf die alten Racer oder so. Lernt man's reiten. Hohoho. Ja, sogar en neien Motor einbauen müssen, weil der alte nicht gelangt hat. Ja, das denk ich mir. Oh Gott, Mann, du. Mann, du! Komm, Mann, du! Den krieg ich. Hoi aus. Hallo, Mann, du! Hallo, Mann, du! Hallo, Mann, du! Geh weg da! Nee. Wieso? Nein! Ciao, Mann, du! Nein, nein, nein! Aber Mann, du! Ja. Schau auf! Schau auf! Lass mal leid. Mann, du, schau auf! Was? Wegen was? Ich hab den Checkpoint fast verpasst. Noch nie verpasst. Ach, geh, als ob! Was denn? Bin genau im Brückenpfeiler draufgesprungen. Mann, du, ist nicht so schlimm, ich bin wieder Förster. Ja, ich nicht. Da komm ich nicht mehr hin, glaub ich. Der Range Rover, der fährt sich aber ganz schön gut, du. Oh, der fährt sich jetzt auch nicht. Wir fahren mal in die Brücke. Ah, in die Brücke. In den Tunnel. In den Berg. Waldmannsheil, Bergmannsheil. Okay. Sagt man das da überhaupt so? Keine Ahnung. Na, sagt man Glück auf. Ah ja, stimmt. Glück auf, der Steiger kommt. Oder irgendwie so. Steiger, der Steiger Freddy. Irgendwie so geht das, glaub ich. Mann, ich hab den Kampf vor mir. Den Kampf? Ah! Mann, du, kommen Sie noch ran? Krieger. Ich bin ein Krieger. Oh, das ist noch Hüpseli. Hui. Nein, nein! Nein! Ah! Mann, du? Ja. What are you doing? Ach, halt's Maul. So ein Scheiß. Ah. Bist du denn Achter geworden? Ja, ich putz jetzt. Ich hau die. Wheelspin! Gewöhnliche Jagdhupe. Wow. Wollt ich schon immer mal haben. Das war dann wahrscheinlich. Und was macht dei Jagd so? Mäh. Ja. Ja. So eine Eselhupe war schon cool. Die tät ich sofort einbauen. Das war schon eine Geschichte. Na, sofort. Also das möcht ich sofort haben. Und direkt einmal schauen, ob's sowas gibt. Wie schaut's denn jetzt eigentlich aus bei dir? Schlingert der dei auf der Straße? Wie? Dein Auto? Was? Schlackert der so ein wenig hin und her? Ja. Okay. Ciao, Mann, du. Tschüssi. Achtung, Kurve. Oh. Ich wollt KI als Bremsklotz hernehmen. Die KI hat sich freiwillig meine Bremsklotz-Dingen gestellt. Ich bin drüber gesprungen, über den Motorhaube. Hallo, hallo, Auto, Auto, hallo, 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 guten Morgen. Guten Morgen, West America. Mann, du, ich glaub, ich komm wieder ran, ne? Ich halt dabei ein wenig auf. Na, voran jetzt. Nein, ich kann nicht besser. Ja, voran jetzt. Gib Gummi, Stoff und so. Stoff! Hui, alle hoppa, oh ja. Hola, Mama Leone. Okay, KI. Mandu! Danke, Tati. Ja? Bin hinter dir. Nice. Ich net. Mandu! Ja? Ich komm zu dir. Ich trau mich net Vollgas fahren. Warum net? Weil ich weiß, wo die Kiste noch ausbricht. Sobald ich auf was Ungewohntes stoß. Hast du das gesehen? Wie mir der Deckel abgehauen ist. Au, Mandu! Hallo, Mandu! Hallo, Mandu. How are you? How do you do, do you do? Wow, Alter! Ja, extra noch nach rechts gelegt, das tut mir leid. Oh Gott, oh Gott, oh leck! Mann, du scheißt über da hier. Hallo, Mandu! Hüpsli! Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Okay, what a code. Du bist grad voll durch die Stadtmauer durchgefahren, ohne dass es dir fährst. Ja, ich bin ein Guter. Ich bin der Gutste von die Guten. Mandu! Ja? Ich komme! Ich kann einmal Erster werden! Ja! Nein! Ja! Oh, Leon. Oh, jetzt hat er wirklich gewungen. Ja, was, mit dem ersten erschissen oder den zweiten Glück gehabt? Ich mein, ja gut. Was sollen wir da machen? Okay, keine Details. Was kriegen wir jetzt noch geschenkt? Ha? Keine Details. Ah, ja, nie, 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 nie. Nein, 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 nein. Das war direkt der Koida. Okay. Was weiß ich. Vielleicht war er im ersten ein schlechter Verlierer, das kann natürlich auch passiert sein. Das kann natürlich schon sein. Ui, ein Rentiergeweih! Das ist schnuffig, du, sag ich dir. Aber mir passt es. Ja, dann bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und wir sehen uns in einer weiteren Folge Forza Horizon 5 oder in einem anderen Projekt. Tschüssikowski. Jetzt hätt ich sich fast überschlagen. Bis dahin, aber nur fast. Arrivederci. Und ciao.